Am Sonntag kann sich die Sonne kaum gegen die Wolken durchsetzen. Die Temperaturen steigen von morgendlichen 4 Grad auf 13 Grad am Mittag an. Auch der Mond in der Nacht wird von einzelnen Wolken verdeckt und die Werte sinken auf 2 Grad. Einen sonnigen Start in die neue Woche verspricht der Montag. Blauer Himmel ohne eine einzige Wolke und eine Tageshöchsttemperatur von 11 Grad werden vorhergesagt. Auch am Dienstag begleitet uns die Sonne bei bis zu 10 Grad. Allerdings kann die Sicht bis zum Vormittag durch Nebel eingeschränkt sein. Am Mittwoch verdrängen Wolken die Sonne. Das Thermometer zeigt einen Höchstwert von 11 Grad an.